Ich muss es hier gar nicht nochmal erneut mit gucken. Sie doch in die Stadtteile rein, was da passiert. Kalifate werden ausgerufen, Clanherrschaften, über 50.000 Frauen seit 2017 von sogenannten Flüchtlingen vergewaltigt und sexuell angegangen. Das ist doch eine Großkatastrophe. Da müssen doch jetzt Lösungen her. Und wir sind die Lösung, das glauben immer mehr. Hey Leute, willkommen zurück. Heute tauchen wir in die brisanten Aussagen von Bernd Baumann ein, der in seiner jüngsten Pressekonferenz die CDU ordentlich ins Kreuzfeuer nimmt. Baumann behauptet, dass die CDU, die einst seine Migrationsvorschläge als radikal abgetan hat, nun genau diese übernimmt, um sich als konservativ zu präsentieren. Aber hat er damit wirklich den Nagel auf den Kopf getroffen? Schaut euch an, wie Baumann die politische Bühne neu sortiert und ob die CDU ihren Spagat zwischen den Linken und Rechten überhaupt überstehen kann. Auf geht's! Also da sehen wir uns in jeder Form jetzt bestätigt. Die Fraktionen und Parteien übertreffen sich und überschlagen sich ja jetzt in Migrationsbegrenzungsvorschlägen, bedienen sich aber alle aus dem Arsenal unserer Vorschläge seit Jahren, die sie immer abgelehnt haben. Die SPD-Vorschläge, die COA-Vorschläge sind im Grunde aber nur eine Symbolpolitik, die irgendwie an den Symptomen rumkurieren. Ich denke nur an dieses Messerverbot. Man stellt sich ja mal vor, da geht morgens so ein islamischer Radikaler los und denkt sich, ach, ich darf heute ja gar keinen Deutschen umbringen, die SPD hat mir das Messer verboten. Also ich glaube nicht, dass das wirkt. Bei der CDU ist es anders. Bei der CDU die Vorschläge, die wirken. Was Herr Merz jetzt vorträgt, an der Grenze zurückweisen, nach Dublin, nach Asylgesetz, nach Grundgesetz, ist genau richtig und ist im Kern, ist aber genau das, was wir ja gefordert haben die ganze Zeit. Genauso die Abschiebung nach Afghanistan und Syrien. Genau im Kern ist aber unser Thema, was er jetzt übernimmt, was die CDU ja jahrelang genommen hat, um uns zu diabolisieren als inhumane Lösung, als irgendwie faschistisch oder unmenschlich oder radikal oder extremistisch und deswegen eine Brandmauer gegen uns errichtet hat. Diese Brandmauer ist jetzt durch und durch hinfällig. Merz ist jetzt völlig angeblich auf unserer Seite. Jetzt ist nur noch die Frage, mit wem will er das denn umsetzen? Er blinkt jetzt rechts mit Macht, mit allem, was er hat, in alle Mikrofone, blinkt er jetzt rechts, übernimmt unsere Themen und gaukelt den Wählern vor. Die CDU ermannt sich jetzt und macht jetzt wieder konservative Politik. Und er will aber nur mit Linken koalieren, mit SPD, mit Grünen und jetzt auch noch mit BSW und Linken, also der alten SED. Das ist ein Spagat, den wird die CDU nicht überleben. Das ist eine strategische Fehlstellung, das wird einen Zusammenbruch dieser alten Partei nach sich führen. Sie kann mit diesen Versprechungen sich nochmal in die nächsten Wahlen schleppen und irgendwie bei 30% landen, aber ihre Substanz ist restlos verbraucht. Und dann kommen wir. Das ist dann unsere Zeit. Wie in anderen Ländern das ja genauso ist. Italien, gucken Sie in andere westliche Länder, so sieht es dazu aus. So, gibt es jetzt noch Fragen zum Haushalt? Sonst kommen wir zum allgemeinen Teil. Dann kommen wir zum allgemeinen Teil. Lassen Sie mich den kurz noch mal mit einer Bemerkung beginnen. Uns freut natürlich der Zuspruch in den neuen Bundesländern und diese Wahlen. Uns erschreckt die Selbstradikalisierung großer Teile der Öffentlich-Rechtlichen. Sowas haben wir noch nie erlebt. Bettina Schausten, die Chefredakteurin des ZDF, setzt sich hin und beginnt ihr Statement, indem sie gleichsetzt den Angriff der Nazis 1939 auf Polen, den Beginn des Zweiten Weltkriegs, den Beginn des Völkermords mit dem Wahltag in Thüringen und Sachsen und dem Gewinn der AfD dort. Da fühle ich mich auch persönlich beleidigt und verleumdet. Das ist ja eine Selbstradikalisierung im Öffentlich-Rechtlichen, der ist ja kaum noch zu toppen. Was kommt denn als nächstes? Kommt Bettina Schausten dann im Kampfanzug ins Studio mit einer Machete und ruft zum bewaffneten Kampf gegen die AfD auf? Ich darf noch mal erinnern, das ist ein öffentlich-rechtlich zwangsfinanzierter Rundfunk. Der muss neutral sein. Also ich bin mal gespannt, was noch kommt. Schlimmer kann es ja kaum noch werden. Gibt es weitere Fragen? Bitte. Nochmal zum Thema Migration zurück und dem Papier, was Sie gestern beschlossen haben. Da ist ja auch die Rede von notfalls Grenzzäunen. Können Sie nochmal die Position der AfD da beschreiben? Meinen Sie Zäune an den EU-Außengrenzen oder auch Deutschland zu seinen Nachbarländern? Sowohl als auch. Was wir fordern, ist eine grundsätzliche Wende in der Migrationspolitik. Als Vorbild dient uns da Dänemark. Die machen eine vernünftige Migrationspolitik, die brauchen gar keine Zäune. Ich sage mal, wie das geht. Wir haben monatlich
die letzten 2 Jahre im Schnitt zwischen 20 und 35.000 Migranten jeden Monat. Unreguliert, unkontrolliert. Dänemark hat noch monatlich gut 100. Ohne Grenzzäune. Wie machen die das? Die sagen ganz klar und kommunizieren das in die ganze Welt. Wir machen ganz striktes Asylrecht. Wir halbieren die Sozialleistung für Migranten. Familiennachzug gibt es nicht. Und alles diesen Katalog, den wir haben, und sie kommunizieren das in alle Welt. Sie schalten Anzeigen auf Arabisch in Arabien, kommt nicht nach Dänemark, das ist kein gutes Land für euch. Und wenn dann linke Teile in UNO, EU oder Länderregierung die Dänen kritisieren öffentlich, dann freuen die Dänen sich darüber, denn das kommuniziert ja gerade, Dänemark ist kein gutes Land für Asylmigranten, Wirtschaftsmigranten, Sozialmigranten. Und so haben sie diesen Druck abgestellt. Und es kommen überhaupt nur noch 100, die brauchen keine Grenzzäune. Hier bei uns hat die CDU genau das Gegenteil gemacht. Merkel hat sich hingestellt, Willkommenskultur, alle haben gejubelt, sie macht Selfies mit den Migranten, sodass, und das hat ja Gallup in USA, das größte Marktforschungsinstitut, vor Jahren festgestellt, Deutschland mittlerweile zum begehrtesten Land überhaupt, in Afrika in der letzten Hütte sozusagen noch als Traum ist, als Ziel. Das ist das Ding. Wir müssen die Migrationspolitik grundsätzlich ändern, dass die Leute gar nicht erst kommen. Was die CDU hier verursacht hat, ist nicht nur die Grenzöffnung, sondern auch nur die Kommunikation in die letzte afrikanische und asiatische Ecke. Hier könnt ihr herkommen, hier seid ihr willkommen. Das ist das Desaster. Und wenn wir das abstellen, wenn wir das in die Welt kommunizieren, wenn wir dänische Politik machen, und die Dänen sind Sozialdemokraten, die da regieren, dann brauchen wir gar keine Zäune. Das muss passieren. Wenn vorübergehend, muss natürlich die Grenze kontrolliert werden. Und da müssen auch sozusagen, da gibt es ja moderne Nachtsichtgeräte und alles Mögliche. Das überfordert nicht, das machen alle Länder der Welt. Zur Not natürlich auch Zäune. Aber Dänemark zeigt, man braucht gar keine Zäune. Man muss nur klar kommunizieren, das ist unsere Politik. Ich würde da noch gerne ergänzen, aber volle Zustimmung, Bernd Baumann, nur ergänzend, es ist die Botschaft, dann braucht man nicht so viel Zäune, das stimmt. Man muss aber schon erinnern, dass eine CDU-Regierung, und das wird bis heute durchgehalten, im September 2015 die Logistik bereitgestellt hat. Das war genau das Gegenteil. Man hat die Logistik bereitgestellt, dass Züge von Budapest, von denen man ganz genau wusste, wer da kommt, reinfahren, Transit durch Österreich bis nach München. Ich war selbst dabei damals. Das gesehen. Es wurde logistisch befördert, es wurde zugelassen, man hätte es schlichtweg nicht reinfahren lassen müssen, diese Züge. Und es wurde jahrelang, zum Beispiel auf der Balkanroute von der Südsteiermark bis nach Passau, ein Transit-Pendelverkehr angeboten mit Bussen von der nordslowenischen Grenze bis Passau. Das sind die einfachsten Dinge. Einfach sein lassen. Und dann, natürlich sendet das die völlig falsche Botschaft in alle Welt und das spricht sich innerhalb von Minuten rum. Und die gegenteilige Aktion von uns würde sich ebenfalls in Minuten rumsprechen. Wir hätten wahrscheinlich 90% des Zustroms los, ohne einen Zaun zu bauen. Aber ja, vielleicht muss man an einigen Stellen auch noch einen bauen. Und vor allem muss man abschieben. Und dann, auch das spricht sich in Millisekunden rum. Es wurde ja alles seit 9 Jahren genau falsch gemacht. Wenn Sie jetzt die aktuelle Diskussion sich angucken, der ehemalige Chef des Verfassungsgerichts, also honorabler und kompetenter geht es gar nicht mehr, sagt, wir müssen die Grenzen, wir müssen sogar nach Recht und Gesetz zurückweisen. Wir können nicht nur, sondern das war ein Zustand der Rechtlosigkeit die ganze Zeit. Das ist das Faktische. Aber das Politische ist, die AfD und nur die AfD hat über Jahre genau diesen Punkt betont. Wir haben Recht behalten in der Sache. Alle unsere Warnungen waren richtig, alle unsere Vorschläge waren richtig und alle Verleumdung, Diabolisierung, Verhetzung waren falsch, war politische Taktik, niedrige, miese politische Taktik. Das hat sich jetzt herausgestellt. An uns ist nichts radikal, das ist auch nicht rechts und das ist auch nicht extremistisch. Das ist vernünftig und bürgerlich, was wir gefordert haben. Und die anderen übernehmen es jetzt, aber sie werden es nicht umsetzen. Und die CDU schon mal gar nicht, mit den linken Parteien, mit denen sie es plant. Das ist jetzt die Lage in der Republik. Noch Fragen, bitte? Ja, Sie sagten, Herr Baumann, die Brandmauer sei hinfällig und die Union würde diesen Spagat bis hin zu den SED-Nachfolgern nicht hinbekommen. Das mag ja so sein. Hinbekommen ja, aber nicht überleben. Oder nicht überleben, ja. Was heißt das denn strategisch für die AfD? Da müsste man, um aus dieser ewigen Oppositionszeit rauszukommen, ja im Grunde vielleicht auch verbal
sich darum bemühen, ich sage mal in Anführungsstrichen, anschlussfähig zu werden. Gibt es solche Überlegungen? Ja, danke für die Frage. Anschlussfähiger als wir können wir doch gar nicht sein. Wir haben unsere Asyl- und Migrationsprogrammatik sozusagen ins Schaufenster gestellt. Wir haben es vertreten bei allen Gelegenheiten und die übernehmen es jetzt. Also sind wir doch anschlussfähig. Anschlussfähiger geht es doch gar nicht. Was will die CDU denn noch? Sie ist ja genau in unserem Punkt, in unserem Kernpunkt, weswegen sie mal eine Brandmauer errichtet hat, sagt sie jetzt, okay, die Brandmauer haben wir mal gedacht, das wäre inhuman. Wir stellen jetzt fest, die AfD hat schon länger gewusst, ist gar nicht inhuman. Das ist vernünftig und bürgerlich, das machen wir jetzt. Das ist anschlussfähig. Wenn Sie meinen, wir sollten der CDU gegenüber jetzt aber ein bisschen freundlicher oder ein bisschen netter oder irgendwie so entgegenkommen, das ist genau der falsche Weg. Die CDU ist eine Machtmaschine. Die steht für gar keine Inhalte mehr. Der imponiert nur Macht und Einfluss. Und nicht die Toten in Solingen und in Bad Oeynhausen und in Mannheim haben sie bewogen, die Politik zu ändern, verbal, sondern nur der Fortschritt der AfD in den Wahlen, die Macht der AfD bei den Wählern in den Umfragen. Dann kippt die CDU, wie sie vorher nach links gekippt ist, nach links-grün unter Merkel, weil da war der Zeitgeist links. Jetzt ist er rechts für die AfD und schon kippt die CDU sozusagen ihr Fähnchen nach rechts. So kriegen wir die, indem wir deren Fehler kompromisslos aufzeigen, indem wir sie angehen, dann haben wir auch Respekt bei denen als Machtmaschine. Dann kommen die zu uns und dann wanzen die sich ran. Und dann wird das eine vernünftige, wie Harald Schmidt sagt, eine große Koalition, die der Wähler will. Eine Koalition aus CDU und AfD. Dann haben wir das. Die CDU ist dann sozusagen für die allgemeinen Sprechblasen zuständig und wir sind das Rückgrat in dieser Koalition dann. Noch Fragen? Aber meinen Sie nicht, dass es strategisch gesehen für die AfD sinnvoll wäre, diese Sprachlosigkeit, ich unterstelle mal, dass die Sprachlosigkeit wirklich da ist, auch im parlamentarischen Bereich zur Union im Grunde aufgehoben oder gelockert werden müsste? Die kann jederzeit gelockert werden. Sprachlos ist es ja nicht wirklich, denn sie sprechen ja laut und vernehmlich und übernehmen unsere Programmatik. Da ist ja sozusagen sprechtechnisch schon eine Heranwanzung an uns ist da. Ob sie das jetzt polittaktisch machen und wann sie es machen, wie viel Zuspruch in den Wählern wir noch haben, bevor diese Brandmauer, die ja nur eine taktisch-politische Diabolisierung ist, das ist ein Versuch, mit dieser Partei umzugehen, verschieben wir sie mal in den Raum des Undemokratischen und so. Wenn das nicht aufgeht, dann springen die ziemlich schnell, weil die CDU ist eine funktionierende Machtmaschine. Das ist so. Sie will an die Macht, sie will an die Fründe. Inhalte hat sie keine. Und wir müssen weiter die Themen setzen in der Republik. Wir müssen in den Wahlen weiter vorankommen. Deswegen, wenn irgendjemand will, dass es eine konservative Regierung mal gibt mit Rückgrat, müssen Sie die AfD wählen. Denn dann springt die CDU und dann haben wir die Mehrheit in der Republik. RTL hat eine Frage. Genau, wenn dem so ist, glauben Sie dann, dass in einem der 3 Ostbundesländer eine Fraktion, in welcher Form auch immer, oder eine Zusammenarbeit mit der CDU sich jetzt ergeben wird, oder braucht das dann noch Zeit? Das ist einfach eine Frage, wie die Polittaktiker da in Berlin, Merz und seine Runde, wie die das einschätzen. Wenn Sie glauben, dieses Heranwanzen an unsere Themen und das sozusagen der Versuch der Glaubhaftmachung, die CDU wäre jetzt wieder konservativ und würde die Grenzen schützen, was sie ja jahrelang nicht gemacht hat, dass sie das machen kann und dass das Erfolg bringt, hat sie jetzt gemacht. 30% hat sie ja gekriegt, immerhin. Gut, sie hat in Sachsen mal 57%, aber jetzt hat sie noch 30%. Und macht anschließend, das kommt ja, was macht sie jetzt? Es grummelt ja schon. 40 Mitglieder, auch Bedeutende, sagen ja schon, das geht nicht mit dem BSW. Die Sarah Wagenknecht war ja der radikale Teil der Linken. Und wenn man mit der Linken nicht zusammenarbeitet, kann man mit Sarah Wagenknecht zusammen. Das grummelt in der CDU, weil die Leute sind ja auch nicht doof. Die Abgeordneten haben ja auch Existenzen, die wollen ja auch wiedergewählt werden. Das ist eine Machtmaschine. Und irgendwann kippt das. Dann sagen die, nee, wir können jetzt doch nicht mit den Linken. Da macht Sarah Wagenknecht noch ein paar Ansagen in Sachen Ukraine-Krieg und so. Und irgendwann kippt das. Mit oder ohne Merz. Wer auch immer. Das geht nicht anders. Oder die CDU, das ist auch eine Möglichkeit, versteift sich auf diesen Weg, macht linke Koalition, dann wird sie aber unglaubwürdig im konservativen Lager. Die sie nochmal gewählt haben, die glauben, da kommt jetzt wieder was Konservatives und sie sehen, ach du lieber Gott, wir haben wieder die SPD dabei, wir haben jetzt auch noch Linke dabei, die CDU wählen wir nicht mehr, jetzt wählen wir gleich die AfD. Also dann geht sie unter, das meine ich mit zerreißen. Das ist jetzt im Belieben der CDU strategisch nicht einfach, aber in diese strategische Ecke haben sie sich selber reinbegeben, zu ihrem eigenen Nachteil und zum Nachteil für Deutschland, denn die konservative Mehrheit gibt es ja schon lange.
dpa. Nochmal eine Frage zum Thema Anschlussfähigkeit, weil Sie das selbst gesagt hatten. Inwieweit spielte denn dabei eine Rolle, dass man gestern bei dem Beschluss des Papiers zu den großen Schwerpunkten für das letzte Jahr bis zur Bundestagswahl das von Ihnen oft als wichtig dargestellte Thema Außenpolitik, Ukraine, Westbindung oder nicht, Russland und so weiter, dass das dann doch nicht aufgenommen wurde. Es gab ja schon Interesse, dass das damit reinkommt als wichtiges Thema. Ist es also doch nicht mehr so wichtig? Nein, das Thema ist nach wie vor wichtig. Da hat ja Peter Böhringer Ausführungen gemacht bis ins Kleinste. Das müssen wir ja gar nicht nochmal sozusagen zusätzlich unterstreichen. Nur das, was jetzt aktuell die Wähler umtreibt und wo sie Antworten haben wollen und wo sie wissen wollen, wie positionieren sich die Parteien, das sind die Themen, die wir gestern im Positionspapier verabschiedet haben. Das ist in erster Linie natürlich die Migration. Das ist, muss es ja gar nicht nochmal erneut mit. Gucken Sie doch in die Stadtteile rein, was da passiert. Kalifate werden ausgerufen, Clanherrschaften, über 50.000 Frauen seit 2017 von sogenannten Flüchtlingen vergewaltigt und sexuell angegangen. Das ist doch eine Großkatastrophe. Da müssen doch jetzt Lösungen her. Und wir sind die Lösung, das glauben immer mehr Wähler, haben uns ganz nach vorne gesetzt in Thüringen und Sachsen und die Zweit- und Drittplatzierten, CDU und SPD, haben die Stimmen nur gekriegt, weil sie unsere Programmatik übernommen haben, sonst hätten sie die auch nicht gekriegt. Wir bestimmen im Moment programmatisch, was in der Republik passiert, weil die Wähler das wollen. Und das sind die Themen, die wir auch gestern im Positionspapier gesetzt haben.